Hallo und willkommen hier auf dem Sunlander Kanal. Wir sind in Moremi Game Reserve und gerade auf die Idee gekommen, dass wir einmal erklären, wie man Brot backt. Das ist mein Kumpel Branni. Hallo. Wir sind auf der Brothers Adventure Club Tour in der Regenzeit und in diesem Video erfahrt ihr, wie man Brot am Lagerfeuer backt. Viel Spaß, gleich nach dem Trailer geht's los. Ich würde sagen, wir fahren jetzt ins Camp, machen dann Mittag. Fahren heute Nachmittag nochmal los. Gerne. Ich freue mich schon aufs Brot. Ja, es ist wieder gut geworden. Also das Brot, das ich immer backe, ist Mega lecker. Fantastisches Brot. Es Meine ist Rede. besser als bei vielen Bäckereien bei uns in Deutschland. ja. Es ist nur Elefant. Es ist nur schade, dass wir jetzt keine leckere Kruste haben, weil nämlich durch die Regenzeit so die hohe Luftfeuchtigkeit ist, dass die Kruste zwar relativ fest ist, nachdem ich es raushole, aber sie dann aufweicht über die Nacht. Schauen wir mal rein. Los. Passt. Oder? Super, Das nehmen wir. nehmen wir. Lecker, lecker. Lecker, lecker. Und viele Leute haben mich schon angeschrieben und gesagt, sie hätten gerne mal gewusst, wie ich das Brot backe. Wir zeigen das ganz kurz. Das ist nämlich total simpel. Wirklich. Also es ist wirklich mega Das kann simpel. jeder. Das Also kann pass auf, ich jeder. erklär's mal. Ich kaufe immer eine Brotbackmischung beim Edeka. Oder diesmal habe ich es online bestellt, weil der Edeka es nicht hatte, im 6er-Pack. Auch schon ganz gut verpackt. Und dann wird es nur noch mit 340 Milliliter Wasser angerührt. Ich nehme 2 Packungen und rühre sie an in einem Dutch Oven, der bei so einem Mietwagen in der Regel im Auto ist. Dann vielleicht noch einmal kneten unterwegs. Ich mache das aber mittags tatsächlich und lasse es dann einfach nur bis abends kommen. Ist schon gegangen, siehst du? Ja, Wie es schon aufgegangen Der ist. ist schon ganz schön gegangen. Na, das ist nämlich der Punkt. Der soll gehen. Jetzt knete ich den nochmal. Weich den nochmal durch. Dann den Ofen mit den Dutch Oven, diesen gusseisernen Topf mit Öl einschmieren. Dann die Pampe da rein, den Teig. Und dann so, und jetzt forme ich so ein Brot hier. Genau. So, und jetzt kommt der entscheidende Punkt ist, mit einem Löffel ein bisschen Wasser. So, und dann glatt streichen mit dem Wasser. Funktioniert das super. Mit dem Löffel. Damit es eine gute Oberfläche gibt. Das ist super wichtig. Sonst ist es die Kruste total zerknittert und dann ist es ganz komisch. Also eine gute Form machen. Mit dem Wasser funktioniert es dann, dass es eben nicht klebt. So, und das ist so ein gusseiserner Topf und der ist bei den Mietwägen immer dabei. Das ist das Gute. Also ihr braucht wirklich nur dieses Mehl. So, und dann mit einem Messer durchschneiden. So. Und dann nochmal, der fällt da ein bisschen zusammen und dann nochmal an einer warmen Stelle aufgehen lassen. Das mache ich meistens in dem Topf
in einer guten Entfernung vom Feuer, sodass es sich schon erwärmt, aber eben noch nicht heiß ist. Und dann ins Feuer. Und am Feuer ist wichtig, dass er nicht zu viel Hitze kriegt und gleichmäßig Hitze kriegt. Also wir wollen wirklich 40 Minuten, 50 Minuten dieses Brot da drin lassen, ohne dass es verbrennt. Deswegen ein bisschen Hitze von unten, ein bisschen Hitze von allen Seiten und ein bisschen Hitze von oben. Also auch oben ein bisschen Kohle drauflegen. Deswegen drehst du ab und zu? Und dann drehe ich ab und zu, dass die Hitze also von allen Seiten gleich kommt. Wobei natürlich dieses Gusseisen ein guter Wärmeleiter ist. Das heißt, es geht natürlich, der ganze Topf ist heiß. Das ist wie ein Backofen. Und du hast diese krassen Handschuhe dabei, mit denen du wirklich ins Feuer reingreifen kannst, um die Kohle rauszuholen und die so zu positionieren, dass es passt. Also ich glaube, der Backvorgang ist schon wichtig und da muss man auch seine eigenen Erfahrungen sammeln, bis man es so gut hinbekommt, nehme ich mal an. Weil es ist schon perfekt durch bei dir. Ja, sonst ist irgendeine Seite verkohlt. Also genau, die Hitze kontrollieren ist eigentlich das Wichtigste, dass es nicht nach einer Viertelstunde schon verbrannt ist an irgendeiner Stelle, sondern, aber auch dann könnt ihr das noch retten, dann macht die Hitze weg und dreht es um, aber schaut schon, dass es 40 Minuten in dem Hitze kriegt, damit es wirklich durch ist. Also, ich hoffe, das hat euch geholfen. Ich schneide, während ich das jetzt erzähle, habe ich wahrscheinlich dann immer ein paar Sachen reingeschnitten, sodass ihr eine Idee habt davon, wie das geht. Ja, leckeres Brot am Lagerfeuer gebacken ist immer prima hier im Busch. So ein Aufsatz, ne? Ja, komm. So, lecker. Ja, gut, oder? Schaut doch echt super aus.